Hallo miteinander und willkommen zurück zu Dying Light. Neue Folge in der alten Konstellation. Sagt mal alle schön Hallo zusammen. Hallo. Hallo zusammen. Die, die nicht wissen, wer dabei ist, da links steht. Also, machen wir weiter. Jo, weiter Also, geht's. Dann gehen wir zum GRE. Kontaktieren Sie GRE. Hä? Müssen wir das hin? Da. Also, du Hier jetzt raus. nur noch der Trollkönig Oh. Missionen drücken. Hä? Gut. Das ist in Ordnung. Jupp. Das passt doch. Mal schauen, ob es nicht immer noch überspringt. Es hat schon wieder abgebrochen. Wir gehen Bei nur mir zur nicht. Tür aus. Ja. Ja, irgendein Gelaber ist aber gesehen. Schon? Ja. Also, Los geht's. Weiter habe ich geht's da in der noch Schlacht. Licht da? Nein. Ah, ja. Jungs, Hä? Angst. Da unten hat's zwei, drei. Hä? Einer weniger. Zwei weniger. Ein weniger. Ich hab's auch. Oh, das Messer ist ja geil, Sehr ey. schön. So. Wer will noch mal? Wer hat noch nicht? Hey, hey, hey. Ruhig. Kommt Kommt schon schon noch mal dran. ein bisschen. Ja, warte jetzt, Uti. Mal noch ein bisschen Asche. Oh, Ey, der Typ haut mich einfach so, das geht doch nicht. Ey. Okay, das ist jetzt zu viele Schuss. Ah, das ist kaputt. Steht. Ah, schade. Leben durch. What a Dropkick. Herzlich lieb. Ey, der, Da kommt noch direkt noch einer. Aber ist der plötzlich so? Bleibst du liegen? Wo ist Omar? Wo ist mein Uhrenklopft? Omar! Ich habe schon lange kein Gas. Das ist Gas, haben wir gesehen. Ich glaube, die kommen erst später. Bin nicht sicher. Ah, gut, ja. Also, Ich wenn kann wir mal auf meinem dort anderen- auf den Aussichtspunkt Ich muss jetzt da zuerst ein bisschen zusammensammeln. Da liegt noch. Ah, Haupt. Und da noch. Lautkönig, du. Ah, ja. Wieso sind die Muss Autos alles sein. schon alle aus? Ey, da kommt noch mal einer, der ist gerade über die Mauer reingesprungen. Okay, Sprung. Eisen. Innen. Stirb, du Sack, du. Oh, Das das Oh, auch. jetzt verstehe ich. Während die noch so blitzen tun, bekommst du auch Schaden. Ich habe noch toten Zombie noch mit dem Shadow anfangen, da rein, an die Ohrenteile reingeschaut. Metallteile. Jetzt sind überall noch Zeug. Überall. Das Stuff, Mann, ja. Alter Shit. Oh, jetzt habe ich glaube den Ranu geheilt, ist das möglich? Oder nein? Nein. Apropos. Mich? Danke. Ah, Braucht jemand ein Gasrohr? Da liegt gerade noch eins. Nope. Ein blödes Gasrohr. Oh, seid ihr auch ready? Jo, Ja, jo. bin auch ready. Oh, hahaha. Aber ich will das mal richtig Dings orientieren. Gell, ey, wir sollten einfach mal durchsetzen, Ja, weil sollten die nicht wir alle mal. runtermetzeln, sonst kommen wir Ja, nicht da kommen vorwärts. wir nie vorwärts. Also gehen wir mal hin. Ah, du Arme. Spawnen uns je wieder in Säcke. Ah, das ist schon hier, oder was? Oder Ja, wo gehe ich oben. daher? Der Brücke rauf. So dann. Was macht denn da oben? Ah, hier vorne. Ah, ich bin Nein! Mami, ich bin runtergefallen. Höpf. Hast du die Feuerwehr Nein. wieder? Jo. Hast du die gekauft oder gefunden? Ich glaube, ich habe die gekauft. Ja, hab ich auch. Ich habe noch keine gefunden bis jetzt. Wo ist der Trolley? Ich habe mich verlaufen, warte, komm. Da weisst du, oder? Da mit diesen blauen Häufen dort. Blaue Jo. Häufen. Jetzt kannst du draufjumpen, ja. Ah, ja. Ohne Nein, Schaden. da. Und gibt sogar noch Punkte. Ah, das ist jetzt 20, ja. Oh, nee, verfehlt. Das ist okay. Ah. Hauptsache, du bist nicht gestorben. So, jetzt bin ich ja bei dem Punkt gewesen, aber wieso geht das nicht? Muss ich da irgendetwas Wenn wir nicht da sind. Ah, warte, Müssen der alle andere da sein. Spieler jetzt. Becky. Hm? Komm mal zu uns Oh, rüber. sorry. So gut. Ich sag's nicht. Brain, Bericht. Hab Rais getroffen. Kein Zweifel. Er ist Suleiman, ein echter Psychopath. Vom skrupellosen Politiker zum verkackten Warlord. Weiß er, dass Sie für uns arbeiten? Nein, für ihn bin ich nur ein weiterer Turmbewohner, den er Faxen machen lässt, bevor er ihm Antizin gibt. Verstanden. Fahren Sie fort wie gehabt. Wir brauchen die Unterlagen. Toll. Crane Ende. Krane Ende. Schön pünktlich, gut. Also, Ah, neuer Überlebensrang. Ah, Stufe 9. Oder was ist das für ein? Ja, gut, warte dort, Jungs, da muss ich die Ja, vergeben. kein Problem. Ganz kurz. Kraftstufe. Ah, habe ich da noch. Ladenpreis sinken 10%. Granaten. Weltenbummler. Rucksack. Zu sechs Rucksack zusätzliche ist, glaube ich, nicht schlecht. Ja. Dort unten noch Elektriker. Elektrikzäune einsetzen. Okay, Elektrikzaunfall. Ein Schild herstellen. Okay. Hey, stell mal, ich mache so ein Schild. Oh, Belohnung Granaten. finden Sie in Ihrem Versteck, in einem beliebigen Unterschlupf oder im Quartiermeister. Okay. Ich habe doch gerade mal einen 360 Grad Schlag. Cool, sind die jetzt davon gerannt? Ah nein, oder? Nein. Juhu! Glück gehabt. Wow, ich Du mache Funkantenne. Reparaturkünstler, Mann. Das klingt geil. Sind ihr alle ready? Nein, das denke ich auch Ja. nicht. Ah, das Doch, denke ich jetzt, noch. doch, Ah, jetzt, okay. jetzt. Gut. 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 Los! Ich sollte die Waffe ausprobieren. Ja, ich drücke den falschen Knopf. Pilzli. Feine, feine Pilzli. Ein bisschen. Ah, schau da. Pilzli, Pilzli, Pilzli. Ah, kick in die face. Drumherum wüten Zombies über einfach ein Pilzeln. Das ist Ja. Al Capone, bist du bereit? Was genau soll ich jetzt machen? Der Funkverkehr ist seit der Quarantäne Ah, das ist gerade ziemlich tot. Ah, das ist- unzuverlässig. Diese Modulatoren verstärken das Signal, damit Reis mit den Außenposten am Stadtrand kommunizieren kann. Das ist für alle von Vorteil, nicht nur für Rais. Vielleicht, aber der Kaiser muss sein Reich überwachen. Wow, da unten sehe ich eine Kiste, Jungs. Oh, okay, nicht sie. Ja, ist zwar nicht. Ja, ist zwar nur ein Finden Sie Scheissdreck. die meiste Beute? Ich muss irgendetwas gedrückt halten, zum irgendetwas was? Ja, das sind so Nebenquests, Zwischenquests. Ach so. Oh, Mull ist immer gut. Cool, ist super, ja. Da kann man Verbändchen machen. Jetzt da noch Turnschuhe, kann ich nicht brauchen. Und nicht gerne Turnschuhe. Da noch Schönes. Küchenkram ist auch immer noch etwa gut. Hallo, Hall. Hallo, Hol. Da liegt noch was Grünes. Was ist denn? Ah, Kaffee. Baklava, Baklava. Feine, feine Baklava. Moneten. Oh, schönes Zeug liegt da noch, ja. Play Everywhere. Haran Global jetzt noch Athletic Alkohol Games. draussen. Also gut. Haribos Burger. Wir Okay. sind da eigentlich Benzinpreise. Wie sehen wir es eigentlich so mit der Safe Zone? Wenn wir gerade vorbeilaufen, nehmen wir sie, oder wie? Ja, wäre ich voll dafür, ja. Ah, Ah, super, meine scheiß Waffe ist kaputt mal Schau da wieder. davor, schau da. Einer zum Plagen, Spaggy. Oh, Hallo. Juhu! Einer zu plagen. Oh, da ist aber noch andere. Ah, die müssen zuerst weg. Du musst zuerst den Scheich brechen. Du musst Scheich brechen. Ja, ich bin echt, ja. Ah, hat mitgebracht. Drei Genken. Hey, hey, hey. Ich glaube, der explodiert jetzt dann. Ui, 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 ui. Hoi. Ups. Sorry. Hier, jetzt müssen wir gehen. Was, komm. Das tut mir leid. Durchrennen ab da jetzt. Einfach Rot, durch, rot. einfach durch, einfach durch, einfach durch. Oder zum Nein, nein, Punkt. nein. Das Punkt. Ja, zum Punkt. Hinter dir. Hinter dir. Ah, da ist sogar noch einer. Ah. Na, shit, bin ich auch verloren. Karim, Ah, bin nein. bei der ersten Antenne. Wenn der Strom nicht an ist, musst du ihn anstellen. Halt, Schnurren. In dem Schuppen am Ah, Fuß der zwei Antenne Säckchen. müsste ein Schalter sein. Was sieht er? Shit, shit. Bist du weiter, Spanky? Ja. Ich bin da bei der Antenne. Also kommen wir noch. Ja. Da hat's. Jetzt. Hallo. Hey, ja, Und, aber Achtung, du hast noch einen Scheiße. Teufel, hä? Ups, wo sind ihr? Mami? Bei Nein, der da kann ich nicht Antenne. rauf. Oh, das falsche gewusst. Wow. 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 Hast du die Car gesehen, ey? Oh, das sind meine Böller. Dropkick, nein, Mann. Was ist denn mit denen da hinten los? Die haben ja irgendwie ein bisschen Dach. Oh, dort hat ja, einer. voll kassiert. Ah. Achtung, Explosion! Wo Explosion? Neben dir! Ah ja. Oh, es brennt. Oh. Eto, Sau. Dem Sieg haben wir jetzt Salbi angeheicht. Aber grausam. So, was müssen wir machen? Müssen wir da raufgehen, oder was? Nein, schaltet den Hauptgenerator der Schau, Funkantenne da ein. müssen wir, glaube ich, etwas machen. Funkgenerator, Dingsbums-Antenne, was? Ah, ich muss auf euch warten. Neue Kraftstufe, hurra. Nice. Hurra, hurra. Was ist das? Wow. Ah, der Kotze sich, ja. Grusige WTF? Kotzigkeit. Was soll das Geschrei? Ich Also schreie, weil Kacher. dieser völlig irre Infizierte, dem das Gedärm aus dem Maul baumelt, mich mit giftigem Schleim bespuckt hat. Der flüchtet. Wo ist er jetzt? Wir müssen da rein, glaub ich. Ich mach's dir noch Parastory. Woher kommt die Verdächtung? Ah! Da. Hey, stirb! Oh, hallo, das ist gar kein Arm. Armes Viech. So, Besser knackt und schwer. Das war's. Der Saft fließt wieder. Gut. Und jetzt hoch zur Spitze. oh. Das andere Schloss auch noch durch die Knack. Ich finde wieder den Weg nicht. Ei, ei, ei. Müssen wir da raufklettern, das ist hart. Yep. Das kann ich mich noch erinnern. Nein, das ist Ah, okay. offen. Ja. Ja, wegen ein bisschen Leder. Ey. Leder. Geht's da noch? Ah, meins ist ja off. Ich habe ein bisschen länger gebraucht. Ah, Kosmetika. Ah, das ist gerade das Richtige. Paladin ist mir Waffe-Upgrade. Also, jetzt müssen wir auch noch dort durch. Ei, ei, ei. Warte, shit. Ja. Ja, da sind wir letztes Mal schon geklettert in die Löhle. Was passiert, wenn ich jetzt da außen raufgegangen? Gott, das. Ich probier's. Ah, shit. Kann mir schnell jemand helfen? Bin dran, bin dran, bin dran. Das hat sich ein dummer Ton hinter mir. Ey. Ich bin auch gerade vor meine Scheichen bist du gefallen. Scheiße. Warte, ich heile dich noch heute. Oh, schnell, merci. Also außen raufgehen ist ziemlich heavy. Geht Ich schon. glaube, es geht gar nicht anders. He? Hey, wow, was ist jetzt passiert? Wirklich fast ein Wettrennen machen, wer ist zuerst da? Oder zuerst unten. Wow, fast abgegeben. Ups. Ja, hören wir mit dem scheiß Turm. Ja, einer ist überholt. Uiuiui. Oh, Uiuiui. Warte, jetzt muss ich überlegen. Ah, hier. Ich glaube schon zu hoch, hä? Ich bin schon zu hoch. Ah nein, ich muss noch höher. Gut. Wie komme ich da? Verdammt, wie bist du da hochgekommen? Klettert? Nein, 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 nein. Der Idiot ist aussen runtergekumpelt. Mami. Nein, Aussachen kommen. Ja. Shit. Ich höre einen Zombie, aber ich sehe ihn nicht. Wo ist der sich? Okay. Ich bin dort oben. Trink mal einen Tee. Ja, mach das. Es dauert vielleicht noch ein bisschen bei mir. Ah, hier. Ah, dort ist ein Zombie. Hier bei mir. Da wartet Bei da. dir? Ein Sauhund. Der ist schon oben runtergefallen, dort oben. Nein. Oh. Weißt du, wie du weiterkommst? Ja, genau. Ah nein! Fuck it! Fuck it! Geht da Ulugu retten! Wo ist er? Oh. Ich komme! Jetzt auch nicht noch mit dem. Bist du ganz runtergefallen? Nein! Nein! Da ich noch Nein, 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 nicht. dazwischen. Wie kann ich. Ist das der Zombie? Nein! Nein! Ah ah, ah ah. Ah, da oben. Ah! Oh, der nächste! Au! Ich wollte auf den Haufen gehen und bin einen verfehlt. Nein, nein, nein! Oh, Nochmal einen! Baggy und der ist überlebend. Was? Nein, Das. Ah, lieg ey, am aber ich komme doch Fall jetzt nicht an, aber Fall. Wow. Selbstmordgefährdete Truppe. Wow. Aber ich bin im Stromkasten, glaub. Ja, lass nicht doch mal. Shit. Wisst ihr, ob man da wieder spawnt? Am Turm vorne. Ich wir warte haben eben dort auf nach Jungs. Wir haben eben glaub, keine Safe-Zone in der Zwischenzeit eingenommen. Oh, Scheiße. Karim, jemand hat das Ding bereits ausgeschlachtet. Hier gibt es nichts mehr anzuschalten. Nein. Das ist wirklich wahr, Mann. Wir müssen wieder für den ganzen Scheiß säckeln. Nicht weit. Ah, jetzt hat der, Spanky hat das Ding eingeschaltet. Wir haben eine neue Mission. Ne? Oh, nice. Nice, Max. Ja, schon. Am Säcken Ah, Jetzt durch, haben wir oder? die zweite Antenne. Hä? Aber jetzt kommen wir zuerst zu mir, oder? Was seid ihr genau? Wir gehen so, gerade zum Punkt, oder? Ja, denke ich Treffen auch. wir uns Ist das Ja, jetzt sagen Punkt. treffen beim Punkt, ja. Ja, wir gehen weiter weg. Wo hilft mir? Ja, das Seid ist schon durch. Wieso habt ihr jetzt alle müssen sterben? Du am meisten Punkte bekommst. Das ist taktisch überlegt. Ich bin nur lieb zu dir und schenke dir Punkte. Ich kann mich gar nicht so fest freuen. Würde ich mich glaube auch nicht. Hey Karim, was ist, wenn Ja, der das ist zweite doch ein Sender auch bisschen viel. Ich muss kaputt noch ist? da muss Seite Du weißt wechseln. wohl, was dir blüht, wenn du Reis enttäuscht. Ganz einfach. Ein grausamer Tod. Alles klar. Der Tür, oder? Ja, einfach nur. Ich komme. Nein, nicht quicken, ich nur mal drüber kumpen. Das Gute, der Pappnase, nein. Ja, muss ja sagen, tschüss zusammen. In der Zeit, wo die anderen Ich glaub, gerannt sind, haben wir noch schnell Davor ist ja, etwas glaube ich, eine gepostet, oder? Das ist doch Safe-Zone irgendwo. Also da zeigt es mir ein rotes Häuschen an. super. Ja, genau, die sollte man rein. Dann hat man dort noch einen Spawnpunkt, wenn man stirbt auch, oder? Ja, müssen wir unbedingt so ein bisschen nach Serien Ausschau halten. Ja, er sagt sogar, wenn wir Orte gehen, wenn wir die Orte nehmen. Ja, dann machen wir doch. Machen die das mal. Aber ich glaube, hier drüber geht es nicht, oder doch? Mal, da ist ein Dings. Aber, wie kommen wir da runter? Ja. Hm, Oho. So, wieder unten. Oh, wie hast du das gemacht? Ich bin da auf den Vorsprung. Dann kannst du dich dort bücken, kommst du runter. Durch. Da kannst du runtergumpen. Das Ah, ist ja. das Ziel dort hinten. Ja. Komm nochmal zum Fenster, komm nochmal zum Fenster. Oh, da kommt noch einer. Bank, ich bin unterwegs zu dir. Nein, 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 nicht runtergehen, nicht runtergehen. Oh, ja, freut mich aber. Gell? Aber drauf hat's auch Ali! mal weg. Ah, du bist das. Jetzt hab ich gerade. Zum Glück kann man Ich muss sich da den Strom anschalten. Hä? Das ist so gut. Wenn wir in der Zwischenzeit Fuck. mal schauen, ob wir die Antenne können richten. Ja, das wär's vielleicht noch, hä? Wo gehen wir da am besten? Okay. Da nimmt man gerade einen auseinander. Nein. Gehen wir da schon wieder Ruhe. Da. Karim, ich bin beim zweiten Antennenturm. Der Zaun steht unter Strom. Ich glaube, da ist jemand. Das ist Alexei. Rolli, hast du schon irgendwo etwas gefunden, wo kannst Strom haben? Ja, dort ist der Sicherungskasten, aber da hat mich der Typ überrascht. Oh, Aber ich glaube, am besten warten wir Oh, da auf die schön anderen, gewesen. weil da geht's, glaub So, Bin Sehr ich schön. ab, hä? ich. Gut gemacht, Jungs. Sicherheitszone freigeschaltet. Kommen wir jetzt zur zweiten Antenne, dann warten wir nämlich da mit dem Weitermachen. Ja, ist gut. Die ist dort. Ja, das ist gut. Uh. Kraftstufe habe ich noch ein Upgrade gehabt. Es stöhnt dir jetzt wieder rum, wenn du eigentlich nur rumstehst. Das nervt mich immer noch. Ja, dann Fängst du muss so ich an. zuerst auch noch erholen. Ja, nichts gemacht. Fuß angeschlagen vielleicht. Ja, vielleicht tut ihm etwas weh, das kann ja, Ja. sein. Wir haben eigentlich gerade mal die Waffen flicken in dieser Zeit, bis die da sind. Wir haben ja auch noch ein Minütchen. Ja, es zieht sich noch, gell? Wir sind zwar gut unterwegs. Mhm, geht gut. Ja, da muss jemand stöhnen hier. Da ist noch einer mit einem. Geht's jetzt da durch? Hallo, Spanky. Hallo. Was zum Henker willst du? Hier oben, Ja. wo ich bin. Das ist die Antenne. Da ist die Taverne. Müssen wir Aber jetzt ich würde wieder sagen, auf, oder bevor was? wir jetzt hier hochklettern, machen wir ein Sendepäuschen, oder? Ja, das wäre etwas, ja. Da wäre doch etwas, oder? Überschnurren. Also, dann würde ich doch sagen, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Da wäre noch sagen, ciao! Tschüss zusammen. Ciao, ciao. Tschüss zusammen.